Sebastian, in Deutschland werden Libertäre meistens als Teil der ultrarechten Szene wie der AfD oder des Reichsbürgerspektrums wahrgenommen. Und vielfach ist das nicht unbedingt grundlos. Diesen Trend kann man auch in den USA besonders sehen, wo es vielfach zu so einem Schulterschluss zwischen libertären Ideen und den Republikanern gekommen ist. Wir wollen uns so ein bisschen heute darüber unterhalten. Fangen wir als erstes mal an. Identifizierst du dich als ein Libertärer? Nein, ich würde mich nicht als Libertären identifizieren. Ich würde mich als Liberalen, als klassischen Liberalen identifizieren. Wobei Liberal auf Englisch ja was anderes heißt als liberal. Also nicht den Liberal auf Englisch, sondern den Liberalen auf Deutsch. Ja. Ich muss sagen, dass bei der libertären Bewegung jetzt gerade so in den letzten, sag ich mal, Jahrzehnten, in den letzten 40, 50 Jahren einfach so diese komplett antistaatliche Haltung, dass am besten der Staat abgeschafft werden soll. Man spricht ja davon Anarchokapitalismus und sowas. Die finde ich problematisch. Also ich bin davon überzeugt, der Staat ist notwendig. Der Staat ist auch was Gutes als ordnendes Prinzip. Aber ich denke trotzdem, es gibt bei den Libertären interessante Ideen und Ansätze, die man vielleicht auch, die man ansonsten auch umsetzen könnte. Ja. Okay, und darüber wollen wir uns später unterhalten. Aber es gibt noch so ein paar andere Dinge, die ich erstmal abfragen wollte. Wann wurdest du so erstmal mit diesen Prinzipien und diesen Ideen konfrontiert? Also einer, der hier die Grundlagen, die geisteswissenschaftlichen Grundlagen gelegt hat, auch für das libertäre Gedankentum, war ein Österreicher, Friedrich August von Hayek. Mhm. Und der hat ja in Freiburg, wo ich herkomme, sehr lange gelehrt an der Uni. Der ist auch tatsächlich dann in Freiburg gestorben. Ja? War zwischendurch in den USA viel. Und hat ja auch den Nobelpreis bekommen für Wirtschaft und hat dann auch die Presidential Medal of Freedom bekommen, was eigentlich die höchste Auszeichnung ist, die jetzt ein Zivilist bekommen kann in den USA. Mhm. Ja? Der ist 92 gestorben, also so gerade in der Zeit, als ich letztlich, wie alt war ich da, 15 oder so. Ja? Das Interessante ist, in der Schule haben wir nie von dem gehört. Ja? Obwohl der eigentlich, wie gesagt, der war Nobelpreisträger, war sehr bekannt und aber wirklich auch bahnbrechend natürlich. Aber sowas kriegst du in der Schule nicht gelernt. Ja. Also kriegst du irgendwelche anderen Sachen gelernt, aber nicht, wer eigentlich hier vor deiner Haustür wohnt. So, ich hatte jetzt eben ältere Freunde, die schon letztlich dann an die Uni gegangen sind, die haben mir dann davon erzählt. Und das war das erste Mal, wo ich letztlich irgendwas diesbezüglich aufgenommen habe. Aber eigentlich so richtig auseinandergesetzt habe ich mich dann erst, als ich dann später in den USA gewohnt habe. Ja, und in den USA ist es natürlich sehr mit den Republikanern verbunden. Erzähl uns so ein bisschen, wie du diese Ideen in den USA wahrgenommen hast. Na, in den USA ist natürlich so, dass Libertäre eigentlich grundsätzlich eher so, ich sage mal, als sogenannte Independents gelten. Ja. Eigentlich erst in den letzten Jahren ist es da so ein Schulterschluss gekommen mit dem sehr rechten Spektrum der Republikaner. Man denkt so ein bisschen an die Tea Party, an die Tea Party-Bewegung. Da gibt es halt bestimmte Punkte, wo man hier überlappt und wo man sich überschneidet. Ja? Also zum Beispiel, sehr wichtig für Libertäre ist natürlich zum Beispiel das Recht auf Waffen. Ja? Dass der Staat da wenig eingreift, ist natürlich auch für die Republikaner sehr wichtig. Das ist jetzt ein Beispiel. Niedrige Steuern ist auch für die Republikaner sehr wichtig. Ja. Aber das war es dann auch schon, mehr oder weniger. Ja. Also vielfach dann viele andere Dinge. Libertäre sind ja gegen das Militär, gegen den Krieg. Die sind gegen staatliche Einmischung in ganz vielen anderen Punkten. Da ist dann auch schon fertig mit den Republikanern natürlich, ganz klar. Ja, weil die sind ja eigentlich eher für Big Government. Ja. Und daher... wie gesagt, ist letztlich dieser Schulterschluss, von dem du vorhin gesprochen hast, der ist sicherlich dort in den USA zu beobachten. Aber würde ich sagen, da geht es nicht wirklich um Libertäre, das ist eigentlich nur das ist einfach nur eine Zweckgemeinschaft letztlich, wo es hier um Machterhalt geht und um wieder an die Macht kommen. Okay. Jetzt haben wir uns darüber unterhalten, dass natürlich dieses Gedankengut besteht schon sehr, sehr lange Zeit. In den USA sehen wir es schon länger im politischen Spektrum reflektiert. In Deutschland ist es auf jeden Fall ein Gedankengut, worüber uns wir jetzt in letzter Zeit viel, viel mehr unterhalten. Und ich glaube, viel hat damit auch zu tun, dass viele Menschen das Gefühl haben, dass während der Pandemie der Staat zu sehr in ihr Leben eingegriffen hat und deswegen sie sich mit dem Gedanken jetzt auseinandersetzen, Moment mal, was sind denn die Rechte des Staates und wie weit darf er denn mein Leben einschränken?
siehst du die Möglichkeit, dass sich diese Ideen in Deutschland festigen und zu größeren politischen Parteien werden können? Oder besteht da in Deutschland nicht so die Gefahr? Ich denke nicht, dass das in Deutschland wirklich passieren wird, weil, wie gesagt, selbst in den USA sind ja die Libertären wirklich nur eine Randbewegung. Ja. Ja, wie gesagt, da gibt es natürlich jetzt gewisse Politiker, die libertäre Ideen haben, aber ich glaube, es ist einfach nicht Mainstream-fähig, wirklich, was die Libertären wirklich sagen. Und daher glaube ich nicht, dass es in Deutschland tatsächlich hier viel Fuß fassen würde. Aber eine Sache, die ich unglaublich interessant finde, und das ist nicht nur in Deutschland so, sondern grundsätzlich so, dass Bewegungen, Ideen, die durchaus Randbewegungen sind, sehr laut sind heutzutage. Und dazu hilft natürlich, dass es so Sachen wie YouTube gibt, Twitter, Instagram und Ideen, man kann Ideen, die Randideen sind, viel, viel weiter verteilen und viel mehr Leute haben Zugang dazu. Meinst du, dass dadurch sich solche Sachen zu Mainstream-Bewegungen, Mainstream-Ideen entwickeln können, oder siehst du diese Gefahr nicht? Also genau, du hast völlig recht. Natürlich YouTube und Social Media hilft da extrem. Und es hilft natürlich auch, dass es etliche, sage ich jetzt mal, Prominente gibt, die natürlich auch gewisse libertären Ideen haben. Also Elon Musk ist ja ganz ein wichtiger Vertreter. Oder auch der Herr Döpfner von der Bild-Zeitung ist auch so jemand. Oder dann Thiel, erster Investor, einer der ersten Investoren bei PayPal und so. Natürlich, das sind alles Leute mit libertären Ideen und es hilft natürlich auch. Wobei hier geht es immer letztlich dann um eine gewisse Verkürzung der libertären Ideen auf niedrige Steuern. Ja. Das ist zwar sicherlich interessant, wobei ich das gar nicht die wirklich interessanten Ideen finde beim Libertarismus, sondern da gibt es, denke ich, noch andere Dinge, wo man wirklich sagen könnte, okay, wird sich mal lohnen, darüber nachzudenken. Also ich denke, so in der verkürzten Version, wie man es heute so miterlebt, ja, und dann auch vielfach natürlich dann gleich am rechten Spektrum, Querdenker und AfD und so weiter, denke ich nicht, dass es da Fuß fassen wird. Okay. Sebastian, in den USA sehen wir, dass viel, viel mehr liberales Gedankengut in die Politik eingeflossen ist. Siehst du das als einen möglichen Weg in die Zukunft für uns oder siehst du das eigentlich nicht so in dem Maße in Europa? Also ich muss sagen, ich weiß, dass es oftmals so erscheint in den USA, aber die Realität meiner Meinung nach sieht anders aus. Also dort wird natürlich auch ganz stark hier durch staatliche Regulierung und durch Klüngel und so weiter tatsächlicher Wettbewerb unterbunden. Ja. Ja, also ich sage zum Beispiel mal ein Beispiel. Ich meine, Walmart beschäftigt Hunderttausende von Mitarbeitern. Ja? Und die bezahlen vielfach, also jetzt natürlich auch in den USA sehr großer Personalmangel grundsätzlich. Ja? Aber traditionell war es vielfach so, dass die so wenig verdient haben bei Walmart, zumindest manche Mitarbeiter, dass dann letztlich diese Mitarbeiter wieder Foodstamps, also Sozialhilfe beantragen mussten. Ja, das die dann bei Walmart eingelöst werden. Genau. Also ich meine, das ist natürlich nicht libertär. Ja? Das ist einfach dann wieder hier Klüngel von hinten rum und auch wieder letztlich Subvention. Ja? Also das heißt, da braucht man einfach eine ehrliche Diskussion. Das ist halt in den USA vielfach nicht gegeben. Ja? Da ist dann auch ganz stark hier, wird auch natürlich dann lobbyiert. Ja. Man sieht es auch ganz stark zum Beispiel bei den Gefängnissen. Die Gefängnisse in den USA sind ja privatrechtliche Unternehmen. Libertäre sind natürlich ganz stark gegen zum Beispiel die Todesstrafe oder auch gegen jetzt überzogene Gefängnisstrafen, wie sie in den USA tagtäglich hier letztlich verhängt werden. Und durch Lobbyarbeit werden die Gesetze so verändert, dass immer mehr minimale Haftstrafen erfordert werden. Ja? Das hat mit freiheitlichem oder libertären Gedanken überhaupt nichts zu tun. Daher würde ich sagen, es gibt schon gewisse Aspekte in den USA, zum Beispiel der Föderalismus und dass viel natürlich dann auch auf kleiner Ebene entschieden wird. Und generell, natürlich die Leute sind eher hier auf Selbstverantwortung getrimmt. Aber grundsätzlich ist da der Staat auch sehr überbordend und nicht gerade auf Wettbewerb ausgerichtet. Okay. Was ich immer sehr faszinierend finde in den USA, dass so dieses Emphasis on Small Government, aber dass in vielerlei Hinsicht doch in das Privatleben
ungemein Eingriff genommen wird, wenn man nur bedenkt, dass gleichgeschlechtliche Ehe immer noch ein riesiges Thema ist, wenn man über Abtreibung zum Beispiel denkt. Das sind so Themen, die in Europa, die sind mittlerweile vom Tisch, darüber diskutieren wir nicht mehr, während sie in den USA immer noch Wahlkampfthemen sind und ausschlaggebend für Wahlerfolg. Das finde ich immer wieder unglaublich faszinierend. Dieser Emphasis on freedom, it's my right. Und dann, wenn es so zu richtig fundamentalen Dingen, dann ist es aber doch nicht my right. Das fand ich nur. Ja, auf jeden Fall so. Ja. Erzähl uns ganz kurz, was aus deiner Sicht die Grundideen der Libertären sind. Also man muss ja sagen, wann ist das libertäre Gedankentum entstanden? So im Grunde genommen in der zweiten Hälfte des 19. Jahrhunderts. Ja. Also wir hatten ja damals dann letztlich eine Zeit, wo hier die Idee des Nationalstaates letztlich dann sich geformt hat. Früher gab es ja nicht wirklich Nationalstaaten. Davor gab es Kaiserreiche, Königreiche, Herzogtümer. Und dann ist auf einmal der Nationalstaat so nach oben gekommen. Also eine krasse letztlich Glorifizierung des Staates auch. Eine ideologische Überhöhung des Staates, der damit zu tun hatte, dass die Kirchen immer mehr an Macht verloren hatten. Ja? Also durch die Französische Revolution oder auch die Reformation in Deutschland. Und dann die Aufklärung ist letztlich die Macht der Kirchen dann stark eingeschränkt worden. Vielfach haben sich die weltlichen Herren dann auch hier die kirchlichen Belange angeeignet. Und somit ist letztlich dann der Staat zur Ersatzreligion geworden. Ja? Und da setzen die Libertären an. Einer der ersten war Bastiat, das war ein französischer Politiker und Philosoph, der dann eigentlich gesagt hat, naja, das kann eigentlich gar nicht gesund sein, dass auf einmal der Staat jetzt hier überhöht wird wie so eine Religion. Also das kann nicht gut sein, weil im Grunde genommen vieles, was der Staat ja macht, ist auch problematisch. Also was weiß ich, der König zieht in Krieg, da gibt es viel Verschwendung, da gibt es Korruption. Also im Grunde genommen vielfach wird hier Gewalt ausgeübt seitens des Staates, die eigentlich nicht als positiv bewertet werden kann. Daher ist im Grunde genommen das Idealbild des Staates ein Staat, der sich möglichst wenig ins Leben konkret der Menschen einmischt. Ja? Und das ist letztlich die Grundidee. Also die Grundidee ist letztlich, dass der Bürger sich über freiwillige Vereinbarungen, Verträge mit anderen Bürgern selbst mehr oder weniger arrangieren kann. Ja? Also, du baust mir ein Haus, ich bezahle dafür Geld, du passt auf meine Kinder auf, ich bezahle dir dafür Geld, ich mache dieses, du machst dieses. Also im Grunde so ein ehrlicher Handel, wo es eigentlich ein Staat letztlich gar nicht braucht oder zumindest nicht in dem Ausmaß braucht. Es braucht dann den Staat natürlich als jemanden, der hier das Eigentum schützt, der das Leben schützt. Also dass nicht einfach jemand kommen kann und sagen, ich nehme dir jetzt was weg. Und so. Also die typische Polizeifunktionalität oder auch Rechtsprechung oder auch die Verteidigung nach außen, aber im Grunde alle anderen Dinge. Und da geht es natürlich auch gerade dann um Sozialwesen und so, nicht wirklich als Aufgabe des Staates dann gesehen werden oder auch alles, was das Privatleben anbelangt, nicht wirklich als Aufgabe des Staates tatsächlich gesehen werden, sich hier einzumischen. Es geht ja also ganz stark darum, dass hier niemand gezwungen wird, irgendwas zu machen, sondern dass alles auf freiwilliger Basis letztlich gemacht wird, dass man letztlich hier untereinander als Erwachsene sich vereinbart und man nicht hier das staatliche Gewaltmonopol letztlich nutzt, um zu bekommen, was der Staat gerne haben möchte. Sei es jetzt Steuereinnahmen, sei es jetzt Militärdienst oder irgendwelche anderen Dinge. Das gibt es seit dem Mittelalter. Freistädte gibt es seit dem Mittelalter. Ja, also das heißt, in so einer Stadt kann ich mir schon vorstellen, dass es funktioniert. Ja? Ich kann es mir nicht vorstellen, dass es auf Ebene des Staates funktioniert. Bist du Unternehmer, Freiberufler oder Investor? Zieht es dich schon lange ins Ausland? Mach heute den ersten konkreten Schritt in eine Zukunft mit mehr Geld und mehr Freiheit. Buche ein Beratungsgespräch mit Sebastian und seinen Kollegen. Unsere Kanzlei unterstützt Mandanten wie dich dabei, deine Steuerlast legal zu reduzieren, Vermögen aufzubauen und zu schützen und deine persönliche Freiheit zu maximieren. Profitiere jetzt von unserem Fachwissen und unserem Netzwerk. Gehe zu mandatierung.com und werde Mandant unserer Kanzlei.